Schaut nicht so blöd, ihr sind über den Fußgänger, ihr sind über die Straße gegangen, nicht ich. Das ist aber beschissen. Laufst, ich weiß nicht, ob die jetzt grün hat, nein, ich glaube nicht. Laufst und dann auf einmal musst du auf dieser Insel warten, weil es rot ist. Das ist ja beschissen, oder? Ah ja. Schaut nicht so blöd, ihr sind über den Fußgänger, ihr sind über die Straße gegangen, nicht ich. Ich wollte eigentlich vorhin einen anderen Weg fahren, da zu Winti. Und zwar beim Basefit, also vor dem Basefit. Dort hat es so eine Straße, die ausserorts und relativ viele Bäume und Zeug und Sachen hat. Und das war recht chillig gewesen, aber dann bin ich irgendwie zu spät oder zu früh mit der Ausfahrt raus und jetzt bin ich halt, oh, was ist da heute mit der Straße los? Und jetzt bin ich halt da wieder wie die klassische Strecke, wie immer eigentlich, aber macht nichts. Macht nichts. Ist auch chillig. Irgendwie, ich fahre einfach gerne, es haben sich mich schon viele gefragt, warum dass ich eigentlich immer in der Stadt fahre. Und ich finde einfach in der Stadt, das ist einfach chillig. Man sieht viele Leute. Ich meine, es ist zwar chillig, ausserorts zu fahren, eigentlich, weißt du, so, dass man dann immer schöne Kurven ziehen kann, kein Lichtsignal hat und nichts. Aber ich finde es geil in der Stadt, weil da siehst du einfach Leute, da passiert immer etwas, irgendjemand lässt den Auspuff knallen. Und einfach, es ist einfach chillig, durch die Stadt zu fahren. Vor allem jetzt am Sonntag, sonst, ich muss schauen, dass ich unter der Woche nicht mehr so viel durch die Stadt fahre, weil ich habe das auch viel im Feierabendverkehr gemacht. Und das ist ja nicht so geil. Eigentlich ist das nicht geil im Feierabendverkehr. Obwohl man eigentlich kann sagen, man könnte auch filtern. Aber beim Filtern ist mein Problem, dass ich mich das nicht traue, weil es in der Schweiz nicht erlaubt ist. Ich traue mich das einfach schlichtweg nicht. Ich habe schon ein, zwei mal gefiltert, nichts passiert, habe mir schier in die Hose geschissen. Aber eigentlich sollte man das, also eigentlich sollte man das machen, weil ich meine, wenn es im Sommer 30 Grad ist, du bist voll in den Töpfkleider rein. Oder es ist mehr als 30 Grad und das kommt vom Boden her, kommt noch die Sonne, drückt dann auch hoch. Du hast einen Motor unter dem Arsch, wo ich weiß nicht, wie heiß es ist. Also finde ich, spricht eigentlich nichts dagegen, dass man filtert. Weil ja, genau. Ich muss dann noch schauen, wenn ich GoPro, oh, was ist da los? Wenn ich GoPro hier alles anhänge, kann man ja, glaube ich, kein Sichtfeld umstellen. Wie es dann da aufnimmt und ob es überhaupt etwas aufs Lenkrad das aufnimmt. Schau, jetzt gibt's Action. Jetzt ist meine Frage, soll ich jetzt da links über die Storchenbrücke? Oder soll ich gerade, ich glaube ich gehe, nein, jawohl. Nein, wenn ich links gehe, dann bin ich am Ort wie vorne. Wie ich im letzten Video war. Was ist jetzt da wieder los? Ach, was macht's die wieder? Ah, das sind doch Idioten. Was muss jetzt der da machen? Wollte jetzt das Schaufenster kaputt machen? Ich alles auf die Kamera, gell? Ich habe alles auf die Kamera. Nein, keine Ahnung. Was dort aufgibt, Bei den Töfffahrer, dass die den Autofahrer neben fahren, entweder das Fenster klopfen oder auch nicht. Und dann machen "Put down, put your phone down" oder irgend so etwas sagen sie. So witzig, ich muss immer jedes Mal lachen, weil es so klar ist, dass das sie machen, und ich meine, es ist schon als Töfffahrer, weißt du, weißt es ja selber. Als Töfffahrer ist, oh, wo sind da zwei? Genau, Konzentration. Ja, als Töfffahrer ist es schon ein bisschen, sieht man so Sachen noch anders. Ich meine, du bist der, wo am Boden liegt dann, weißt du, und wenn jemand am Telefon war. Aber jedem Heineschiss da sagen, das Telefon abhängen, ich weiß es auch nicht, gell? Was man davon sollte halten. Genau, jetzt bin ich da wieder. Jetzt sind wir dann wieder da, wieder durch Tös. Soll ich geradeaus da Richtung Zürich oder soll ich jetzt rechts wieder, wo ich schon hergekommen bin? Oder ich mach Gang rechts. Da jetzt. Oder nein, Moment, wie geht das? Ah nein. Nein, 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 ich müsste eigentlich links fahren. Weißt du, dass ich da dort Richtung Zürich und dann kommen wir beim Tempo da oben durch. Und die Strecke dort durch, wo gerade der Blitzer steht. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we had, the love we shared, this is what we're waiting for. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we had, the love we shared, this is what we're waiting for. In my mind, in my head, this is where we all come. Da, genau da links ist das Tempodrom. Und da ist der Blitzer, den ich gemeint habe. Da ist der Blitzer und da links ist das Tempodrom. Da bin ich auch, ja, ist zwar schon ein Zeitchen her, ich würde sagen, es ist noch nicht mal lang. Das ist auch schon ein Zeitchen. So, jetzt ziehen. Obwohl, es ist noch nicht offen, gell? Also, das heisst offen, das Bike ist. Das ist eben auch etwas, wo geil ist, kann 125 km jetzt haben. Dass man kann ziehen kann. Schau mal, wie schnell ich jetzt suche. Ja, ich würde sagen, wäre es das gewesen fürs Video. Und dann, ja, wäre es das gewesen. Ich hoffe, ihr habt viel Spaß am Video. Und bis zum nächsten Mal. Ciao miteinander. Euer Obscure 94.